Ja, wir begrüßen euch zum nächsten Webcast Inside IGL. Wir hatten zuerst den Marcel Gretscher aus der Kabine hier. Vor 1,5 Wochen war Daniel Wollenberg für die Technik hier bei uns und heute Ali Balci aus dem Bereich Flughäfen. Wir haben auch ein neues Hintergrundbild, wie ihr seht. Dort seht ihr auch, wohin ihr eure Fragen schicken könnt. webcast.igl.aero. Wir möchten in den nächsten Wochen und Monaten eure Fragen beantworten. Wir lassen stehen, schreibt uns eure Fragen und wir werden sie beantworten. Ali von den Flughäfen, vielleicht stellst du dich selber mal vor. Wer bist du, was machst du? Ich bin der Ali Balci, wie der Thomas schon gesagt hat. Ich komme von Flughafen Fraport, Frankfurt am Main. Bin dort als Airport Security Streifendienstmitarbeiter tätig und wurde vor 2 Jahren ordentlich in den Betriebsrat reingewählt und vertrete die IGL bei der Fraport und bin auch im Vorstand drin als Vorstandsmitglied. Ja, wir haben jede Menge Fragen, die wir beantworten sollen, müssen, können. Das sind die Erwartungshaltung von den Kollegen und deshalb sitzen wir heute mal hier. Genau, weil den Bereich haben wir noch nicht beleuchtet und ihr seid in einer ganz heißen Phase im Moment, weil bei euch wird nämlich ab Montag, ist der 21., der Betriebsrat neu gewählt und der Ali tritt mit, ich glaube, ihr hattet fast 100 Menschen auf eurer Liste, mit der Liste 9 bei den Betriebsratswahlen der Fraport an. Heiße Phase. Ali, wie sieht es bei euch aus? Was macht ihr im Moment und wie möchtet ihr die Leute gewinnen, dass sie die Liste 9 auch wählen? Also wir sind unterwegs mit Zahlen, Daten, Fakten und das macht uns auch aus. Momentan ist das so eine heiße Phase, wo der Arbeitgeber mit seinen Projekten Umstrukturierung ganz Unternehmens, ganz Konzerns, Ausgründungen sind Themen, die momentan jetzt sehr hoch anstehen und gleichzeitig sind jetzt Stellenabbau durch Altersteilzeitprogramme und Abfindungsprogramme. Das macht uns natürlich zu schaffen, ist eine Herausforderung für einen Betriebsrat, wo wir tagtäglich mit den Kollegen in Beratung sind und denen mitteilen müssen, was dort alles auf sie zukommt, wenn sie irgendwelche Verträge unterzeichnen möchten. Da ist hauptsächlich momentan das Thema mit der Abfindung. Es sind nicht genügend Leute, die sich entschlossen haben, die Abfindung zu nehmen und anschließend machen sie sich selbstverständlich Gedanken um ihre Zukunft. Spätestens da hapert es dann meistens. Wir haben dort eine klare Stellung bezogen als Gruppe, als Liste 9 FAG IGL und möchten allen Kollegen mitteilen, dass Kollegen, die ihr 58. Lebensjahr erreicht haben und die etwas älter sind, für die kämen alle Programme im Paket, könnte man nehmen sozusagen, macht man nichts verkehrt, weil da die Übergangszeit zur Rente, Regelaltersrente, sehr übersichtlich ist. Jedoch die Leute, die unter 58 Jahre sind, bei denen können wir nur empfehlen, ist nur ein Hinweis, dass die nur Abfindung nehmen, wenn sie anschließend nach Aufhebungsvertrag sofort einen Arbeitsplatz haben, die mindestens 1800 € netto Einkommen und mit einem festen Vertrag verbunden ist. Denn momentan sieht es draußen halt nicht so aus, dass es so rosig ist, nur einen Arbeitsplatz zu finden. Alles, was unter 58 ist und diese Voraussetzungen nicht erfüllt, sagen wir auf gar keinen Fall den Deal eingehen, denn spätestens nach 15 Monaten oder 24 Monaten wird man dann zu einem Sozialfall. Die Gefahr ist sehr groß, um in die soziale Falle reinzufallen.
Jetzt haben wir uns ja nicht abgesprochen. Jetzt hast du meine zweite Frage schon beantwortet, die ich hatte. Was würdest du empfehlen, Altersteilzeit oder Abfindung? Ich glaube, da war jetzt eine Menge drin für deine Kollegen. Gibt sicherlich auch eine Verunsicherung, ne? Weil die wissen nicht alle jetzt genau, was sie tun sollen, weil die Krise wird andauern aus meiner Sicht und hat einen immensen Impact auf euch. Wenn du dich erinnerst, wir hatten letztes Jahr Kassel-Calden, den kleinen Flughafen. Da sind wir hingefahren, haben gesagt, eure Probleme haben wir nicht, weil ihr habt 4 bis 5 Abflüge pro Woche. Wir wissen gar nicht mit der Arbeit wohin und mittlerweile sitzen wir hier in Frankfurt genauso und wissen nicht, wo wir die Arbeit herholen sollen. Betrifft uns auch. Kassel ist sicherlich noch ein Thema, was wir noch nicht gelöst haben miteinander. Da müssen wir nochmal neu ansetzen, glaube ich, nach der Krise, weil wir auch nicht wissen, wer fliegt da noch, aber wir haben da auch viele Mitglieder, deswegen werden wir da nochmal auf dieses Thema, glaube ich, eingehen, wenn wir ein bisschen Licht am Ende des Tunnels sehen. Welche Themen gibt es sonst bei euch noch, die euch gerade bewegen? Also hauptsächlich sind es die Umstrukturierungen. Es sind sehr viele Ängste, weil man vom Arbeitgeberseite aus bedroht wird, was heißt bedroht, hingewiesen wird, vorsichtshalber ausgedrückt, dass es betriebsbedingte Kündigungen kommen könnte und dass man da jetzt schon die Maßnahmen treffen muss, um Stellen abzubauen, Strukturen zu verjüngen, milde ausgedrückt, Stellen so abzubauen, dass man mit wenig Personal besser aufgestellt ist mit den Flugzahlen, die wir jetzt momentan haben. Da sind wir sehr kritisch und sagen, es gibt auch eine Zeit nach Corona. Das vergisst man allzu oft im Managementsystem und das möchte natürlich die Arbeitgeberseite nicht hören. Ist das bei euch eigentlich auch so, dass die Fraport oder dass ihr das Gefühl habt bei der Fraport, dass die Krise auch ausnutzen, um liebgewonnene Tarifvereinbarungen oder Betriebsvereinbarungen zu kippen? Ist das bei euch ähnlich? Gewiss. Tarifflucht ist hier eigentlich der richtige Ausdruck, den man hier nutzen sollte. Es wird ja momentan auch darüber gesprochen, wo der Arbeitgeber ja selbst schon berichtet hat, dass es mit den Gewerkschaften, mit denen man jahrelang Tarifverträge geschlossen hat, schon Gespräche darüber führt, über einen Sanierungstarifvertrag. Das wurde auch von der Betriebsratsvorsitzenden auch schon in einem Video verkündet. Dieser Sanierungstarifvertrag, sagt der Name eigentlich schon alles aus. Also da ist von den Gewerkschaften aus auch schon der Wille da, um beizusteuern. Und das finden wir momentan als Schnellschuss. Und alles, was einmal wegverhandelt ist, wird man nie wieder zurückbekommen. Und das ist unser Hauptkritikpunkt. Keine Schnellschüsse, auf gar keinen Fall. Da bin ich völlig bei dir, weil in den ganzen Jahren, wo ich in der Luftfahrt jetzt tätig bin, habe ich oft festgestellt, wenn du Dinge weggibst, die kriegt man nicht wieder oder ganz schwierig wieder. Streiken ist kein Thema, glaube ich, im Moment, weil wir haben keine Arbeit, die wir bestreiken könnten. Insofern Riesenprobleme, zumindest zu halten, was wir haben. Das heißt, die Liste 9 sollte man wählen, da ist man auf der richtigen Seite. Ihr macht alles mit Bedacht. Sprecht mit den Mitarbeitern. Ich weiß, dass du im Moment fast gar nicht ans Telefon zu bekommen bist, weil du Tag und Nacht mit deinen Kollegen, du hast ein gutes Team, wie ich immer wieder sehe, eure WhatsApp-Gruppe klingelt Tag und Nacht, dass ich sie nachts schon manchmal auf lautlos gestellt habe. Ich finde es gut, ihr setzt euch wahnsinnig für die Mitarbeiter ein und ich hoffe, dass sich das bei der Wahl auch auszeichnen wird. Ihr habt viel Briefwahl, habe ich gehört, auch mittlerweile. Und deswegen, die Menschen sind nicht im Betrieb, wir sind in Kurzarbeit. Auch hier nochmal die Empfehlung, denkt wirklich darüber nach, die Liste 9 ist die richtige Wahl für die FAG als auch für die IGL natürlich. Ahmet Budak steht, glaube ich, relativ weit vorne, erst an Listenplatz, du bist an Listenplatz 2 gesetzt. Wählt die Kollegen, wäre ganz wichtig. Möchtest du zum Abschluss deinen Kollegen noch was mitgeben? Selbstverständlich. Wir haben
In den letzten Tagen haben wir auch jede Menge Flyer-Veröffentlichungen auch verteilt. Wir haben die Aussage getroffen, wir reden Klartext, jetzt bist du dran. Das haben wir nicht umsonst so da reingeschrieben. Wir wissen genau, dass man uns als Mitarbeiter beobachtet und sagt, erstmal gucken, was die machen. Ich denke, in den letzten paar Jahren haben wir im Betriebsrat bewiesen, dass wir wirklich nur Fakten aussprechen, Klartext erregen, schreiben, mitteilen und Feedbacks einholen von euch. Und heute ist genau dieser Zeitpunkt, wo man das belohnen sollte und um das weiterhin aufrechthalten zu können, dass wir stärker dort auftreten im Betriebsrat und für einen stabilen Betriebsrat dastehen können und dem Arbeitgeber nichts mehr zum Lachen geben. Denn wenn man nichts fordert, dann bekommt man nichts. Wenn der Arbeitgeber immer fordert, dann verhandeln wir über das, was der Arbeitgeber gefordert hat. Da sind wir die doppelten Verlierer. Daher müssen wir als Betriebsräte fordern, dass heute zumindest alles beim Alten bleibt, dass der Besitzstand erstmal da ist. Daher nochmal unser Spruch, wir reden Klartext, jetzt bist du dran. Dem ist eigentlich nichts hinzuzufügen, lieber Ali. Geht zur Wahl, wählt. Das ist mal ein anderes Ende eines Webcasts bei uns. Wir sind sehr gespannt, wie die nächste Woche laufen wird. Wir drücken euch fest die Daumen hier, unterstützen euch, wo wir können. Und ja, ihr seid dran. Setzt euer Kreuz an die richtige Stelle. Die Liste 9 ist gefragt. Und Ali, bei dir möchte ich mich bedanken, dass du da warst. Nächstes Mal haben wir die Logistik hier am Tisch und da gibt es auch eine Menge sicherlich zu klären und zu fragen. Wann immer ihr Fragen bekommt, werde ich sie weiterleiten und wir werden sie in FAQs beantworten oder auch wieder live für euch hier. webcast.igl.aero, schickt sie ein. Wenn die Fragen ankommen, werden wir darauf eingehen. Euch alles Gute, lieber Ali, für die nächste Woche und danke fürs Zuschauen.